Zusammen und willkommen zu Battlefield 3 Endgame mit dem Janu. Ja, genau. Wir spielen nochmal CTF. Oh, hure professionell. Nein, Capture the Flag. Nein, schon wieder auf der gleichen Map. Ja. Aber jetzt glaube ich, kann ein Team wechseln. Vorher haben wir auf einer anderen Map gespielt. Nein, hast du nicht können. Oh Mann! Du hast jetzt vorher noch keinen Platz gehabt, musst du verarschen. Tja, gutes Autobalance halt. Oh, ich bin im Camp Score gesehen. Das ist gar nicht Teamplay. So, jetzt einfach Geräte führen, würde ich sagen. So, wo ist jetzt der Mongo? Fuck, hast du mich Ich verarschen? habe ihn vorhin gesehen. Und er ist nie mehr. Aha, du. Jetzt ist er vorbeigefahren. Fuck. Yeah, der Fettel hat mich gesehen, yeah. Yeah, Gangster Shit, yeah, Money, Cash und so. Wir haben erst gerade überlegt, aus dem Money Matter könnte man Money, also Geld, Matter machen. Das ist ein Rapper, dann einfach der Money Matter mit Y. Oh, Dirtbag. Voll Dirt. So. Ja, und ich fahre gegen einen Baum. Weißt du, so ein Strich in der Landschaft und ich fahre rein. Jetzt wäre ich ja fast wieder Baum gefahren. So, ich tu jetzt hier ein bisschen campen. Oh shit. So, da! Ich brauche ein Dirtbike oder so, das wäre noch gäbig. Mama! Ich säckle mit eurer Flagge in eurer Base rum. Gescheit oder gescheit, was meinst Ich würde sagen, gescheit. Du? Fuck. Scheiße. Da wäre noch, ich hab nur noch einen wollen killen, er hat es mich selber genommen. Aha. Hey, Mann! Was wart? Ich warte nicht. Ah, der andere mit Ich bin gefühllos, ich bin Gangster. Nein, bist du jetzt im Auto am vorbeifahren, fortfahren? Nein, ich bin Viper. Nein, mir hat's gekillt. Mir hat's gekillt. Ah, mir hat's gekillt, Alter. Oh, ich schwöre, nach War Thunder nie Battlefield spielen und Flugzeug oder so. Von dieser Entfernung einfach ein Schuss und. Ah. Ah. So, ich gehe jetzt rauf und komme ab, einfach weil ich kann. Mach du das? Da bin ich nämlich schneller vorne, also nicht wirklich, aber ich habe auch das Gefühl. So, Dirtbike, gib mir Dirtbike. Weil manchmal ist echt das Wort in den letzten zwei, also in dem und im letzten Let's Play gefallen, Dirtbike. Also. Wow. Und ich fahre mit in die brennende Taylor. LOL! Oh, scheiße, Mann. Ey, ich bin einfach richtig scheiße, Mann. Ey, ich bin richtig scheiße, Mann. Ich bin scheiße. Scheiße. Ich bin scheiße. Er gehört der Jano ist scheiße. Ja klar! Nein, Schuss hat's gebraucht und er wäre der Mongo da gewesen. Und nein, niemand will mich wieder beleben. Und wir sind alles Arschlöcher. Ja, okay, er ist nicht. Er kann mich gar nicht wieder beleben. Also er kann schon. Also, er könnte schon, aber ich kann mich nicht wieder beleben. Ja, er könnte, wenn er Medic wäre, aber er ist nicht Medic. Das ist noch verständlich, dass man mich nicht wieder belebt. Yay, der hat's genommen, oder so. Wo ist jetzt mein Dirtbike hier? Wir sollten mal wirklich einen Zähler einschalten, aber ich habe keinen Bock, das zu machen. So, Dirtbike, Dirtbike, Dirtbike. So. Wo geht der durch? Ich glaube nicht hier, wo ich das Gefühl habe. Mal, der kommt hier. Oder auch nicht. Der kommt hier, Alter. Der kommt hier, glaub. Der ist wirklich hier gekommen. Ja, er ist hier gekommen. Das ist nicht falsch. Er ist gekommen hier. Komm hier. Oh hier. Jetzt kommt der Held auf dem Töff. In meinen, jetzt kommt der Held auf dem Töff. Ah Mann! Dann steigst du ab deinem Dirtbike zum Ende zu killen, dann wird er schon gekillt. Wo bist du? Du kann Unterstützung geben oder so. Yeah, Flaggenträger eliminiert. Wir sind ganz zusammen, Ja, du Blöde. Also eher, ich bin eher der Blöde, aber trotzdem. So, jetzt wird eure Flagge geklaut und dann wie? Okay, doch nicht. Russi ist gerade am geklaut werden. Ich habe die ganze Flagge LAB. in meinen Händen. Nein, unser LAB wird gerade C4. Ja, Oh, 3, fuck. 2. Oh, nein. 3-2. Du bist hure schlecht, Janu, Mann. Ja, ich weiß. Du hast 200 Punkte weniger als ich, hure Opfer. Ja, kann man jetzt nicht. Weißt du, wirst in der eigenen Base nicht wiederbelebt, Mann. Ja, aber hier irgendwie, es ist komisch. Nützt das überhaupt etwas gegen Tank? Lol, der hat beide Heli, der hat unsere Heli geklaut. Das ist nicht Ohne Witz. Nein, fahr rein! Warte, geht jetzt dem sein Dirtbike klauen. Tschüss! Das sind genau die, über die, die man sich aufregt, aber. Oh, ich habe noch 1% Leben. Raus! Ja, weißt du! Glaub's nicht. Mit 1% Leben in den Kampf gehen. Ich nehme mal eine andere Waffe, einfach so eine Abwechslungsweise, Abwechslungskeit, Abwechslungssatzierung, Zauber, zu lieb. Ja, ich habe im Deutsch ein 3 in Real. Darum machen wir nicht fertig, nur weil ich Ausländer bin. Nein! Realschule ein 3, aber schon recht bitter. Einfach, wo wird jetzt abgeschossen? I don't. Glaub es nicht. Ja, ich liebe Dirtbike, ich liebe es. Dirtbike, Dirtbike, Dirtbike. Dirtbike, Dirtbike, Dirt, Dirt, Dirtbike, Bike, Dirtbike. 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 Lol. Was ist jetzt passiert, bitte? Pech. Pech. Claymore und Flag. Kann man Claymore auf Flagge tun? Das hätte ich jetzt nicht gewusst. Ja, Mensch, jetzt du kannst dich anschleichen wie ein Ninja, ohne dass ich merke. So, ohne dass ich merke. Killserie aufgehalten, 100 fühlt sich doch auch mal geil an. Oh. Der hat mich nicht gesehen. Nee, der hat mich nicht gesehen. Da ist eh noch einer, ich weiß es. Der hat mich gesehen! Aber bist du hier bei unserer Base irgendwo? Nein. Nein! Nein! Wow, nicht so. Ja. Oh, Scheiße! Havok! Oh Mann, ich glaub's nicht. Tu mal auf die Entfernung. So. Scheiß Base Camper. Wow. Nicht so böse Wörter. Space Camper. Space Camper to the sky. So. Schau, wie gut dass ich bin. LOL! Ich hab jetzt across the map geschossen und einfach mal Hitmarker bekommen. Das ist ja mal geil. Oh, ich hab's mit einem Clan zu tun. Die sind im Teamspeak. Fuck, sie haben sich abgesprochen. Tor FTW. Die haben drei vom gleichen Clan. Das dürfen sie nicht. Sie sind Cheater, offiziell. Offizielle Cheat. Ja, schon ein bisschen Cheater um die Leute. Na, jetzt habe ich nicht einmal einen guten Platz. Mann! Hey, du, der verfickt Havok, Mann! Ich glaub es nicht! Da, dann holt er ab. Behinderte. Ah, immer nimmer, ihr der Anschiss, Mann. Muss ich dich trösten? Nee. So, der wird jetzt gebasht, habe ich gehört. Aber ich muss zuerst hersäckeln. Das ist das Blöde dran. Comeback 50. Yeah! For the win! Nein, auf die Entfernung. Gescheiter nicht. Kann man das nicht messen? Ah. Bullshit. Zune, Holzzune. Ah nein, da kannst du nicht. Back Ja, das habe ich herausgefunden. Flip. Ah, macht noch Bock, so da durchzufahren mit dem Dirtbike. Juhu! Ich finde eigentlich allgemein der Modus bockt noch recht. Aber es ist natürlich auch ein bisschen etwas Neues, darum schnurren wir nicht so viel, weil wir abgelenkt sind. Müsst ihr es halt verstehen, oder? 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 Nein, Oder? nicht der. Oder? Oh, nö, nö, von wo? Ah, da oben. Genius Fabu hat zugeschlagen. Nein! Mann, jetzt hab ich doch mal die Flagge gehabt und jetzt wieder super Pfannkuchen. Das, was der geschrieben hat, ist gerade wahr gewesen. Jetzt muss ich schnell schreiben. Yep, true. Weil das ändert sicher etwas, wenn ich das hineinschreibe. Ja. Ja. Ja, immer wenn ich Ja sage, kommt mir der Chef von mir am Namen sind, weil er Joachim heisst. Schau, welches Team was am Gewinnen ist. Welches Team ist geiler, hä? Ja, meins ist ein geiler, aber ich. Dies ist am geiler. Und dies Deutsch ist schon am geiler. Oh Scheiße, du zwei Flaggen müsst ihr heimbringen und dann haben wir automatisch verloren. Ja, der sieht doch scheiße, das ist der Grund. Ja, ist schon gut. Javelin, wie tief muss man sinken? Wie tief? Weißt du, Scheiße! ich durch auf Mega gesehen, ja nicht Führer, Nein, nein, ist wieder der scheiß Super Pfannkuchen, Mann. Ich hab die Flagge, glaubst du? Ich hab Super Pfannkuchen, kommt und killt mich, Mann. Das ist doch so eine Sache. Ist doch gut. Man kämpft einfach dauernd vor der Flagge, Mann. Das ist einfach Standard bei dem. Oh, was hat der Jack geschrieben? Ah, das hat vielleicht mal der. Nein! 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 Ey, ich glaub es nicht, Mann! Ich hab die Flagge wie auf dem Dirk. Ah, Mann, Auf dem Dirkbite? Ja, und Dirkbite. Regen mich nur auf über den Bullshit, Mann. Jetzt haben sie die Flagge wieder, Mann. Die Cheater, Mann. Wir sind uns noch nie begegnet, ja? Ja, ich muss die nochmal auf dem Dirtbike. Ich habe ein SMS bekommen, habe ich jetzt Kollegen. Nein. Ah, wir haben es nicht einmal gehört, der hat es vorher auf laut sollen stellen, der hat alle gemeint, ich habe Kollegen. Los! Ey, wie verraten, Mann! Ah Mann! Ja, jetzt habe ich wenigstens Zeit zum das SMS zu lesen, ich habe nur so da, wie wenn ich wäre gestorben. Nein! Mann! Aber irgendwie die Fahrphysik haben sie irgendetwas rumgeschrübelt, denke ich mir. Irgendetwas. So komisch. Etwas was? Sorry, ich habe gerade nicht zugelassen. Fahrphysik. Denke ich mir. Auch ich finde es geil. Ja. Aber Nein, wenn ich es geil finde, musst du so geil finden und da ist Ja, gerade das ist hure geil. Hure geil. Hure geil. Hure geil. Huhn 93. Was ist mit dem So, der Huhn 93, den habe ich gerade gekillt. Hat sich wollte frech gehen anschleichen, der böse Bub. Hund? Mann, nee! Ah, jetzt 4-11, Mann. Ja, ich bin auch nicht viel besser, ehrlich gesagt. Ja, mit KD. Oh nein, du armer Bub! Ja, Armer sorry. Jonas! Das Ziel ist, du bist etwa genauso wie die, die immer 6 haben, dann haben sie einmal ein 3 oder so und dann fangen sie an rumheulen. Ah Mann, nur Arschloch, dann nimmt mich die ganze Zeit der sicher erst. Nein, er ist nicht erst. Fuck. Er ist viert. Aber wenn er mich nimmt, dann muss er am Cheaten sein. Singen wir den Zuschauern noch ein Liedli, Janu. Hä? Sorry. Stille Nacht. Dirtbike fährt, Tank zerstört, Ja, Flagge! Nur die traute Flagge in Jonas Armen. Was? Ich hab mal mit der Flagge gekillt, Mann. Ohne Witz. Hure geiler Sieg. Pfannkuchen, Mann. Das ist kein geiler Sieg. Oh doch. Nein, das ist ein schwuler Sieg. Hast du etwas gegen Schwule? Nein. Ist nicht gegen mich. Hä, Schatzi. Und Willy. Oh! Sie haben gerade durch das Dirtbike katapultiert, einfach weil ich kann. Nein, ich hab die Flagge wollen Missgeburt! Hey, komm her! Nein! Aber es ist... Ich kann rennen, Mann. Der rennt doch. Ich habe so unfähige Leute, Mann. Wenn es dir gut tut. Ja klar! Was hat der für eine Reaktion, der Missgeburt? Da Missgeburt. Was hat der hure Missgeburt für scheiß Reaktion? Mensch, jetzt bist du krass. Und du bist Bändli. Hock ab und gang abnehmen. Soll ich mal nicht laufen? Da? Ich schwöre auf Vollzeit. Ich meine, jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Ja. Osman halt, hä? Kaputt Dirtbike for the win. Lol, ist gar nicht. Nein, nein, nein. Mo, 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 mo. Nein, Mo, nein, mo, mo. Nein, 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 nein. Oh, nein, nein. Ups. Einfach mal gerade in den Zug reinfahren. Why not? Ey, aber ich seh da mich, wenn ich im Busch liege. Was, Buschnigger, Mann? Was hast du hier für Wörter? Wie sieht das mich, wenn ich im Busch liege? Buschleger. Oh Mann. Gibt's die Krankheit eigentlich, Negastheniker? Hey, Also, Nega geschrieben. Also Nega. Statt Lega, weißt du? Nichts Rassistisches. Kein Hintergedanke. Oh! Da! Hä? Oh Mann, ich mach keine Kills mehr, Stussen, nur Scheiß. Nein, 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 nein. Nein. 7,15, Mann, es läuft. Hast du? Muss grad schauen. Das ist 6,13. Okay, nicht besser. Oh, der ist auf dem Dirtbike. Du bist gar nicht besser, wir sind etwa grad gleich gut, ungefähr. Ja, ich weiß. Noch. Doch. Doch bald wird es anders sein. Oh, jetzt sind wir dann irgendwie, jetzt werden wir eh vor Viper gekillt, musst du schauen. Musst schauen, es wird so klar, es ist so klar. Oh, sie schießt schon auf uns. Es ist so klar. Hilfe bei Kill, bin ich nicht toll? So, jetzt wird der Janu gebasht, habe ich mal gehört, aber ich bin nicht sicher, ob es stimmt. Mann, er hat einen super Pfannkuchen! Hey, super Pfannkuchen, du darfst mich doch gar nicht killen, ich hab gar keine Flagge gehabt. Hey, glaub's nicht. Niveau sinkt, sinkt in unseren Let's Plays. Ja. Also das spielerische Niveau meine ich, sonst sind wir ja sehr hoch, hochstehend, gut gebildet und so. Was wirst du nochmal? Irgendwie? Yes! Hä? Was wirst du nochmal? Von Bratuf. Du Schreiner. Schreiner? Hure Scheißjob. Nein, das kann schon noch gehen sein. Muss ich ja jetzt sagen. So, ich will noch Kill, ich will noch Kill. Und oh, fuck. Easy in dem Fall. Bis zum nächsten Mal bei unseren niveauvollen Let's Plays mit Charme. Ja, nur der Einsatz. Ciao.